Was bis hier? Oh, passiert is. Jetzt glangt's dann, gell? Ja, bloß Sperrstund. Bin ich eh schon fort. Alter. Servus, Manni. Ihr möcht's wieder alle verarschen, oder? Wo bin ich denn überhaupt? Maskerl? Was soll das sein? Ha, ob's das glaubst oder net, du bist im Himmel, Manni. Im bayerischen Himmel, im Maskerl, da wo's Bier net ausgeht, das ganze Jahr Volksfest is, 3 Promille gesetzlich vorgeschrieben sind und Sperrstund verboten is. Du, Manni, möchtst du mich verarschen, oder? Ein jeder anständige Bayer, der die bayerische Zunft pflegt, steht irgendwann einmal vor mir und dem Tierl. Zumindest, sofern er sich's verdient hat. Ah ja gut, also die Weißwürscht hab ich nie abgebackelt nach 12 gefressen, zum Leberkas nie ein Ketchup angeschafft und meiner Bockfotzenpflicht am bayerischen Verhaltenskodex gegenüber war ich auch recht voran. Also das muss ich noch schon sagen. Ja, also sicher, das Führungszeugnis haben wir mir schon lang nimmer gehabt. Trotzdem muss ich dich vorher freundlich fragen, ob's so gut bist und bitte schon einmal aus dem Maßkrug da neben mir trinken möchtest. Du, tja, du bist lustig, da brauchst du mich net fragen. Er ist würdig! Der Auserwählte! Er, der ab sofort den Namen und Titel Massmo auf ewig tragen möge! Er, der Mjosnirs würdig ist, der Maßkrug der 10.000 Volksfeste! Er, der Rächer des Freistaats, der mit dem Bier tanzt! Er, der mit dem gottgleichen Ansetzarm! Lang lebe der Massmo! Was? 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 Aber ich wollt mir doch Massen einlenken! Hören Sie mal, hören Sie mal, hallo? Hallo, Alter, geht's Ihnen gut? Ist was passiert? Hallo? Herr Bayer? Hallo? Alter, was bist denn du für ein zusammengestrahlter Volldepp? Schaut das für dich aus, als tät das passen? Bis zur nächsten Folge. Habe die Ehre.